Die aktuelle Frage, Barakallahu fikum, die Lage der Nation und wie könnten wir, sage ich jetzt, was könnten wir leisten für unsere Umma und was können wir machen für die Muslimin? Das ist natürlich die aktuelle Frage und die braucht eine Antwort. Und da haben wir das paar Mal beantwortet, aber trotzdem nochmal, Barakallahu fikum, Jazakumullahu khairan. Ich sage, die Lage der Muslime ist doch bekannt. Schau mal in allen Richtungen, dann wirst du sehen, wie die Muslime leben in ihren Ländern. Elend, Krieg, Töten, Unwissenheit, sehr viele Katastrophen, große Probleme. Warum? Einige würden sagen, ja, das ist durch Besatzung, Mächte, die bei uns waren. Das ist durch so. Ich sage aber, es gibt viele Gründe. Aber Hauptgrund, dass wir so leben, ist, dass wir weit von unserer Religion sind. Dass wir unsere Religion hinter dem Rücken getan haben. Und dass die Muslime, die meisten von ihnen, nur für das diesseitige Leben leben. Das bedeutet, sein Ziel ist nur, gut zu leben, schön zu leben, viel Geld zu haben und andere, die wollen was anderes. Aber ist das unser Ziel als Muslime? Ist das sozusagen das höchste Ziel, was wir erreichen wollen in diesem Leben? Da sollte jeder sich diese Frage stellen. Aber was ich weiß und was ich gelernt habe von Koran und von Sunna, Barakallahu fikum, unser Ziel ist nicht, dass wir reicher oder ärmer werden oder dass wir besser oder schlimmer leben. Unser Ziel ist, dass wir in diesem Leben wirken, damit wir am Ende ins Paradies kommen. Unser Ziel ist, dass wir Allah subhanahu wa ta'ala am letzten Tag sehen. Unser Ziel ist, dass Allah mit uns zufrieden ist in diesem Leben und dann am letzten Tag. Unser Ziel ist, dass Allah subhanahu wa ta'ala uns segnet und dass Allah subhanahu wa ta'ala uns hilft. Und wenn wir dieses Ziel haben, dann werden wir auch die Hilfe Allah subhanahu wa ta'ala bekommen. Aber wenn wir weit von unserer Religion bleiben und wenn wir unsere Religion nicht lernen wollen, wenn wir gegeneinander hetzen und wenn wir über unnötige Themen debattieren und diskutieren und wenn wir unsere Kräfte verlieren und zerstreuen in Themen, die uns nach vorne nicht bringen, natürlich wird unsere Lage ohne Zweifel so sein, sondern schlimmer. Das wird Allah subhanahu wa ta'ala hat uns jetzt Barmherzigkeit geschenkt, dass die Lage noch so ist. Wala hawla wala quwwata illa billah al-ali al-azim. Deshalb man sagt, aber schau mal in den muslimischen Ländern, es passierten doch in diesen muslimischen Ländern, es gab Veränderung, aber die Lage ist schlimmer geworden. Nein, das stimmt nicht. Die Lage ist nicht schlimmer geworden, sondern die Lage ist in vielen Bereichen besser geworden. Endlich können die Muslime in Tunesien oder in Libyen oder in Ägypten oder in Syrien oder in Jemen, die können ihre Religion praktizieren, ohne dass sie mit der Angst leben, dass sie festgenommen werden und dass sie hinter Gitter kommen. Endlich können die Muslime laut sagen, Allahu Akbar. Endlich können die Frauen auf die Straße gehen und sie können ihren Hijab tragen. Endlich können wir als Muslime sagen, wir sind Muslime und wir sind stolze Muslime und wir wollen Rechte haben. Von der anderen Seite, natürlich gibt es Probleme. Natürlich gibt es in Syrien ein Taghut, Al-Assad, der tötet sein Volk. Und es gab Gaddafi, Taghut, der tötet sein Volk. Und es gab Ben Ali, der hat die Tunesier so behandelt. Wenn Ben Ali noch 10 Jahre geblieben wäre, dann wären wir von Tunesien gesprochen und wir sprechen nicht mehr von Muslimen oder von muslimischem Land.
Deshalb, Barakallahu fikum, es gibt für jede Arbeit oder für jede, sage ich jetzt, Handlung, gibt es auch Rechnung. Und die Rechnung müssen wir zahlen. Man will, dass wir unsere Religion aufgeben. Man will, dass wir unsere Identität als Muslime aufgeben. Man will uns spalten und teilen, damit wir am Ende sagen, du bist Afrikaner, ich bin Asiate, der andere ist Europäer. Wir gehören, jeder ist für sich selber. Das bedeutet, unsere Identität ist nicht Islam. Unsere Identität ist entweder Nationalismus. Aber passt auf jetzt. Da will man von uns, dass wir unsere Identität aufgeben, indem wir sagen, wir sind Muslime. In Afrika oder in Asien oder Europa oder Amerika, egal. Wo? Aber auf der anderen Seite, die kommen alle zusammen und die sagen, Europa hat jüdische, christliche Kultur. Subhanallah. Wenn wir Muslime sagen, aus Pakistan zum Beispiel und aus Marokko und aus Bosnien und aus Mittelafrika, wenn wir sagen, wir sind Muslime und unsere Identität ist der Islam, dürfen wir nicht. Aber dass sie verschiedene Länder kommen und dass sie zusammenkommen und christlich-jüdische Kultur, die dürfen. Und was machen die Muslime? Anstatt, dass sie das verstehen und dass sie ihre Religion besser lernen und besser praktizieren, damit die Menschen gerettet werden durch unsere Da'wah, weil viele Menschen hier in diesem Land und in anderen Ländern, liebe Muslime, sie werden einfach betrogen. So, einfach betrogen. Man lügt die ganze Zeit über diese Menschen in diesem Land, damit sie den Islam nicht annehmen. Aber ich sage, trotz das Ganze, was wir sehen, dem Ganzen, was wir sehen, Alhamdulillah, ist die Lage, inshallah, auf Genesungsweg. Und die Muslime jetzt begreifen mehr und mehr, Alhamdulillah, durch die letzten Ereignisse, in den letzten 20 Jahren sind die Muslime, sage ich jetzt, mindestens 70% schlauer geworden und viele von ihnen wachen mittlerweile auf. Und in den letzten Ereignissen, in den letzten 4-5 Jahren, dann ist diese Quote mehr und mehr geworden, weil man das sieht. Ich meine, du brauchst jetzt nicht mehr viel zu diskutieren. Nur frag. Ich sage nochmal, ich bin dagegen, dass man, Barakallahu fikum, Hilfe von NATO oder von anderen für Syrien nimmt. Aber schaut mal nur die Lage von Syrien. Die warten jetzt ab. Schaut mal, die warten jetzt ab. Wenn sie das Gefühl haben oder wenn sie Informationen haben, dass die Muslime in Syrien, dass sie diesen Taghut, dieser Nusayri, der unterstützt wird von Hizbullah in Libanon und von Nuri al-Haliki in Irak und von den großen Taghut Majusi Najas, ja, von diesen Leuten, die sehen, dass er unterstützt wird und so weiter. Wenn sie merken, dass er fallen wird, dann werden sie eingreifen in Syrien. Allahu alam. Ich hoffe es nicht. Ich hoffe, dass meine Wörter vielleicht falsch wären. Aber, Barakallahu fikum, im Arabischen sagt man, der Brief erkennt man durch die Adresse. Du kennst die Adresse, du siehst die Adresse, du weißt, an wen geht der Brief. Und wir kennen die Adresse. 30.000 Soldaten, die werden jetzt von Afghanistan abgezogen. Die größte Demokratie aller Zeiten. Die Freiheit. Schaut mal, sieht ihr nicht Afghanistan, wie sie jetzt geworden sind? Habt ihr nicht gesehen? Jetzt in Afghanistan gibt es mittlerweile eine Fabrik, die produzieren neue Flugzeuge. Es gibt nicht sowas. Nur in Afghanistan. Und die produzieren doch Medizintechnik, aber super.
In Afghanistan rede ich über, gibt es Falsches, was ich sage? Gibt es nicht Betriebe in Afghanistan und die Straßen sind schön und alles ist grün und die Menschen leben in Freiheit? Oh, das ist so schön. Es gibt weder Bomben, es gibt weder Krieg, gar nicht in Afghanistan. Die Leute sind super. Mittlerweile in Afghanistan, liebe Muslime, in Afghanistan, ja, haben die Leute so viel Geld, dass sie nicht mehr wissen, was sie damit machen. Oder ist das nicht so? So hat man uns erzählt. Wenn die Amerikaner reingehen, dann wird alles gut werden. Und jetzt sieht man in Afghanistan. Und das zweite Beispiel ist im Irak. Oh, richtige Demokratie aber. Richtige Demokratie. Richtige Freiheit. Das war Ironie. Nicht, dass jemand jetzt denkt, das ist so. Schaut mal die Lage in Afghanistan, wie das geworden ist. Die Leute jetzt alle sagen, bevor die Amerikaner reingekommen sind, war die Lage 1000-mal besser als jetzt. Es gab mindestens dort, dass die Leute geschützt waren von den Banditen und von den Kriminellen. Ja, in Irak, das ist am Ende nur al-Haliki. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Und deshalb, liebe Muslime, die Sache ist klar. Es gibt auf der ganzen Welt eine Richtung, die besagt, wir wollen keinen Islam. Und egal wo die Muslime was machen wollen, dann werden sie bombardiert und dann werden sie sozusagen angegriffen. Und wenn sie keine Gründe haben, dann erfinden sie Gründe, damit sie am Ende die Muslime angreifen. Das ist die Wahrheit, Wallah. Und ich schwöre, das ist die Wahrheit. Sagt man, ja, aber die haben in Libyen geholfen. Natürlich. Ja. Wäre Syrien Libyen, dann hätten wir schon längst die Hilfe bekommen. Aber in Syrien gibt es kein Gas und kein Erdöl wie in Libyen. Ja, die versteht. Ich meine, diese Leute, die bewegen sich nicht. Und die Menschen, sowieso diese Märchen von Menschenrechten, jetzt haben wir gesehen. Al-Assad bekommt Waffen von Iran, Russland, China und Libanon und Irak und alle Länder, die um Syrien sind, außer Türkei, naja. Weil für Türkei ist strategisch. Das ist nicht Liebe, sondern strategisch. Ja, die machen ein bisschen die Augen zu. Alle anderen, was machen sie? Die sind gegen das Volk und die unterstützen Al-Assad. Okay, und was macht das Volk? Das Volk soll jeden Tag darauf warten. Wisst ihr, wir haben Geschenke. In Syrien bekommen wir jeden Tag Geschenke. Öl. Wirklich. Wir bekommen so ein Fass Erdöl. Jeden Tag kommt ein Flugzeug und die wirft uns ein Fass. Dann haben wir die Autos damit sozusagen, wirklich wegen Autos, weißt du? Fass, ein bisschen Splitterbomben drin und die kommt auf die Häuser. Geschenk jeden Tag, Wallahi. Warum seid ihr traurig? Ihr braucht nicht traurig zu sein. Das heißt, die Menschen, das sind die Menschenrechte. Das sind die Menschenrechte in Syrien. Das sind diese Leute, die für die Menschheit was getan haben. Und deshalb wird alles blockiert. Am Ende sagt man dem syrischen Opposition, ja, wir werden euch seelisch und politisch helfen und bekommt von uns gepanzerte Fahrzeuge. Dankeschön. Ihr habt wirklich eure wir brauchen von euch keine gepanzerte Autos. Wir brauchen von euch nur eine Sache, dass Al-Assad keine Waffen mehr bekommt. Nur. Alles andere überlassen wir dem Volk. Aber die Sache ist klar geworden. Das ist nur als Beispiel, jetzt habe ich das erwähnt, Barakallahu fikum. Deshalb sage ich trotzdem, ihr seht, wie die Lage geworden ist und wie die Lage schwer ist. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ich sage, ich danke Allah subhanahu wa ta'ala. Ich danke Allah subhanahu wa ta'ala, dass wir, Barakallahu fikum, endlich begriffen haben
Wallah, keiner hilft uns, keiner unterstützt uns, keiner, außer Allah subhanahu wa ta'ala. Und deshalb, wenn wir auf ihn vertrauen, dann sehen wir, wer größer ist. Kein Problem. Für uns, es gibt eine gute Sache. Alhamdulillah, das ist in unserem Islam. Und wir tragen das im Herzen. Übrigens, man kann mit uns alles tun. Aber das, was wir im Herzen haben, da werden sie nicht schaffen. Überlegt euch. Was wir im Herzen hier haben, die können das niemals wegnehmen. Weil das hier im Herzen bleibt. Bis wir sterben. Wir glauben an Allah und wir glauben an den letzten Tag. Und wir wissen genau, ohne Zweifel, mit Gewissheit, wenn wir zu Unrecht behandelt werden in diesem Leben, dann werden wir am letzten Tag unsere Rechte bekommen. Deshalb, wir haben einen Termin. Und das ist am letzten Tag, wenn wir unsere Rechte nicht in diesem Leben bekommen. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Und für diese armen Menschen in Syrien, Barakallahu fikum, oder in Mali, oder Tschetschenien, oder Burma, oder, überall. Ich sage, möge Allah subhanahu wa ta'ala jeden Gefallenen von diesen Leuten als Shahid annehmen. Und möge Allah subhanahu wa ta'ala sie retten. Und möge Allah subhanahu wa ta'ala ihnen Geduld geben. Und möge Allah subhanahu wa ta'ala sie schützen und bewahren. Und möge Allah subhanahu wa ta'ala uns zurückkehren lassen zu unserer Religion. Dass wir endlich begreifen, ohne Islam werden wir nicht weiterkommen. Dein Leben ohne Islam ist kein Leben. Mit Islam bist du geehrt. Wir reden über Muslime. Wollen diese Leute was anderes bleiben? Die können bleiben, was sie wollen. Das ist ihre Sache. Aber wir reden über uns Muslime, weil wir verstanden haben, Allah subhanahu wa ta'ala, er ist Maulana und er ist subhanahu wa ta'ala unser Beschützer, unser Helfer. Wir lieben ihn und sie haben niemanden. Walhamdulillah Rabbil Alamin. Und möge Allah subhanahu wa ta'ala die Lage verbessern, die sowieso besser sein wird, wenn nicht in 10 Jahren, in 20, wenn nicht in 20, in 50, wenn nicht in 50, in 200 Jahren. Aber am Ende schließe ich Barakallahu fikum mit einem Wort. Egal was getan wird und egal was gemacht wird, egaler ist die Zukunft für den Islam. Die Zukunft ist für den Islam. Ob wir wollen oder nicht, ob sie wollen oder nicht. Aber das ist die Wahrheit und die bleibt. Walhamdulillah Rabbil Alamin. Möge Allah subhanahu wa ta'ala von mir und von euch annehmen und möge Allah subhanahu wa ta'ala uns auf dem richtigen Weg Islam festigen. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns verzeihen und vergeben.